Hallihallo meine Freunde, heute geht es nochmal um den Psyker und zwar um eine besondere Technik, die ich mir irgendwann mal im Spiel angeeignet bzw. antrainiert habe, und zwar die Quick Swap Technik. Also es geht eigentlich darum, die Waffen zu wechseln. Mir fiel kein besserer Name ein. Am besten eignet sich dafür halt der Pogatus-Stab und das C-Schwert aus dem Grund, weil erstmal das C-Schwert hat den größten Stagger-Effekt von allen Waffen. Der ist kreisförmig, also ihr könnt, sobald ihr eure Push-Attacke ausführt, Gegner vor euch, hinter euch, links und rechts im 360-Grad-Winkel, also einmal kreisförmig um euch herum, betäuben und stunnen. Und der Pugados-Stab hat natürlich den Vorteil, aufgrund dessen, dass er praktisch ein Flammenwerfer ist, geht er durch Gegner durch, und wenn ihr dann jeder Gegner, der getroffen wird vom Pugatus-Stab, wird auch einmal kurz gestaggert, also kurz unterbrochen, betäubt. Theoretisch könntet ihr auch jede andere Waffe benutzen, also könnt ihr mal ausprobieren mit anderen Nahkampfwaffen oder anderen Zielstäben. Aber wieso, weshalb, warum sollte man diese Technik anwenden und nicht einfach gleich eine Nahkampfwaffe benutzen, die die Horden eh schon so gut tötet und beseitigt? Erstmal kann natürlich das Zielschwert benutzen. Ein Zielschwert, wenn man Deflektor drauf hat, ist natürlich sehr nice und toll, sehr starke defensive Option. Und der Pugatus-Stab tötet Horden ja eh ziemlich schnell. Weiterer Vorteil ist, man kann sehr schnell zwischen den Waffen wechseln und vor allem Elite-Gegner damit einmal kurz, indem man seinen Stab mit der linken Maustaste einmal andrückt, also einmal antippt, betäuben und dann schnell wieder zurück zu seiner Waffe wechseln. Man kann Push-Attacke ausführen, man kann ein paar leichte Attacken ausführen mit seiner Nahkampfwaffe. Man kann auch einfach nur den Stab einmal mit der linken Maustaste einmal einsetzen, dann wieder zurück zu seiner Nahkampfwaffe wechseln und eine Push-Attacke, also ausführen. Das ist die Blockattacke, wenn ihr Blocken drückt und dann eine Attacke ausführt. Abgesehen davon, dass der Psyker viele Talente hat, also viele Talentpunkte, die auf seine Zielwaffen und auf der basierten Gefahr und Warp-Ladung basiert. Vor allem da ich immer mit Warp-Absorption spiele, dass jeder Warp-Kill mir 10% Zähigkeit gibt, bin ich halt darauf angewiesen, doch meinen Stab zu benutzen, damit ich halt die Zähigkeit wiederbekomme im Kampf. Außerdem treffe ich damit gleich mehrere Gegner, wenn ich meinen Stab einsetze, die brennen alle, und jedes Mal, wenn ich einen treffe, kommt ein weiterer Stapel von diesem Brenneffekt hinzu. Und der Brenneffekt ist, wie heißt denn das in Mathe? Nicht asynchron. Antiproportional, genau. Das heißt, es geht nicht 1 Schaden, 2 Schaden, 3 Schaden, sondern es geht 1 Schaden, 2 Schaden, 4 Schaden, 8 Schaden, 16 Schaden pro Stapel. Also die Zahlen habe ich mir jetzt ausgedacht, aber das System basiert darauf, dass es halt, desto mehr Stapel ihr habt, desto stärker ist der Effekt. Auch hat der Zeiger natürlich noch einen anderen Talentpunkt, der euren Schaden erhöht mit Zielwaffen auf 15%. Von daher lohnt sich das sehr gut. Außerdem, wenn die Gegner erstmal brennen, könntet ihr zurück zu eurer Waffe wechseln, und wenn ihr dann eh ein C-Schwert habt mit Deflektor, könnt ihr einfach nur blocken, gedrückt halten und erstmal warten, dass die Gegner ein bisschen runterbrennen, also Gesundheit verlieren, dann könnt ihr wieder zurückwechseln zu eurer Waffe. Das war's eigentlich auch. Ziemlich einfach. Was heißt einfach? Es sieht einfach aus, lässt sich einfach erklären, aber das Timing ist teilweise doch ziemlich schwierig. Auf jeden Fall eignet es sehr gut, damit man aggressiv irgendwo noch durchgehen kann. Vor allem, wenn da irgendwo ein Elite-Gegner steht, ein Trapper oder ein Scharfschütze, kann man sehr schnell zu seinem Stab wechseln, zu seinem Pugatos-Stab. Einmal die linke Taste drücken, zu seiner Waffe, zu seiner Nahkampfwaffe wechseln, und wenn man dann schon in der Reichweite ist vom Sniper oder Trapper, kann man natürlich eine Nahkampfwaffe einsetzen und ihn töten, oder weiterhin zwischen den Waffen wechseln und seinen Pugatos-Stab einsetzen. So, dann bedanke ich mich fürs Zusehen. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Über ein Like und ein Abo würde ich mich sehr freuen, und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss und auf Wiedersehen, der Imperator beschützt.